Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Immer mehr Leute, auch oder gerade zu Lützeburg, holen immer mehr auf die Flieger, für sich beruflich oder privat zu deplacieren an Europa und an der Welt. Dafür sind wir direkt daran interessiert, was auf Flugreisen angeboten wird, was die Qualität der Services ist, Boden und an der Luft. Es gab an der Woche vom 10. bis 13. Dezember am Europäischen Parlament zu Straßburg eine ziemlich movementierte Aufstimmung zu einem Text am Transportbereich. Die EU-Kommission hat letztes Jahr einen Propos gemacht, ein Paket mit 3 Texten, die die Flughäfen an der EU betreffen. Da gibt es Vorschläge, die sogenannten Grundhandling, also die Bodenabfertigung von den Fliegern betreffen, aber auch die Verteilung von den Slotten an die Flugkamedi gehen daran behandelt, während bei den 2 letzten Texten, also Slotten und Kamedi, kein großes Problem gab, wäre bei der Bodenauffertigung, also Dingstrom Boden, nicht so einfach. Hier hat die Kommission an der Plenär aufgefordert, hier Propos zurückzuziehen. Das hat es allerdings nicht gemacht. Und es gibt den Text, soll den Text noch einmal verhandelt gehen. Bei mir am Studio ist mein Kollege Georges Bach, den am Transportausschuss ganz direkt mit diesen Themen zu tun hat. Meine Georges, merci, dass du bereit warst, mit mir zusammen als Bürger über diesen Dossier zu informieren und aufzuklären. Erzähl uns dann mal, wo sind dann die großen Probleme bei den Propositionen von der Kommission? Ja, Problem, wie es richtig gesagt ist, die drei Direktiven, die 3 Propositionen von Verordnung, muss ich sagen, weil die Kommission geht hier auf den Weg von einer Verordnung, und das hat schon ein ganz paar Länder, darunter auch Lützeburg und auch Eischamber, op Barrikade brucht fir ze so Subsidiarität das net garantiiert, weil eng Verordnung muss ja 1 zu 1 umgesetzt gehen. eng Richtlinie, wo man dann trotzdem die nationalen Aspekte an bisse könnte mat drabringen. Da das der nächste Knackpunkt dat betrifft die drei Propositionen an wie es richtig gesot ist mat den Slot mat den zeitlichen do hummer net viel Probleme oder kein Problem. Einerseits beim Kamedi, da wollte die Kommission sich eng Hanner dir durch den Artikel verschärfen, wir können noch Matze schwätzen über Betriebsgenehmigungen, wer justement daheim ganz stark im Moment diskutiert wird, den Nutzflugverbot. Dat konnte man Gott sei Dank aber auflehnen. Die regional, national die Akteuren, die do Decisionen treffen, die Decisionen kann die Kommission net mehr zurück net mehr umgeheilt. Das an denen Dossien Bodem Aufhärtungsdienste, da müssen Leute sich vorstellen, das alles die ganzen Handling mat Wallissen, die ganzen Handling auch mat der Fracht, weil gibt ja immer mehr Fracht transportiert, auch an Passagierflieger gibt immer mehr Fracht transportiert. Dann natürlich Betanke von den Fliegeren am Wand, den Deise von den Fliegeren, alles Bussen, die Leute hin und her bringen, alles mit den Rolltreppen, die ganze Service Bodem muss sich doch herstellen, und das ist ja aber auch ein Sicherheitsbereich. Auch da muss nicht gut Leute gehen, qualifiziert Leute. Und auch da kann nicht egal wen, egal wer. Das sind 20 verschiedene Berufe. Und da sind in Europa 150.000 Leute eigentlich beschäftigt. Und das ist einfach schon eine Envergure. Und da hat die Kommission für sich gehabt, eine weitere Liberalisierung zu proposieren. Macht ihr schon eng. Wir haben eng für 96, die. Muss zwei Ubieter. De Moment ist es so, dass der Minimum 2 Ubieter muss hun. Und für das nicht kann ein Monopol entstehen, das nicht kann alles machen und dann noch dem Moment den Preis und so weiter, die Qualität diktieren. Müssen da 2 sein seit 96. Und die Kommission wollte am Anfang darüber rausgehen, dass da mindestens 3 müsste sein. Und dann unser Rapporteur hier im Parlament,
den wollt nach e Schrapp méi weit gon an de wollt feierten dat Minimum der Feier miste sinn. Ja, mé keng zwee zu Lützebech mé fan keng zwee, wo net gen erbeg das. Mir hunn e Marché, wo de moment Perdemarché so ze so net durgin fir den Zzweten, dat hich hat den Zzweten Strecke zun ass net mir interesseiert, muss awer immer eng Ausschreibung gemerk gin. Wir sind also an der Reihe, wenn wir kein zweites nur wollen wir ja aber ausschreiben, dass ein zweites sich kann melden. Wir sind so weit an der Reihe, wenn wir das können nachweisen, dass wir immer den Appell aufnehmen, ja. Ja. Und, ich meine, das ist ja so, dass besonders auch die Gewerkschaften, die waren ja zu Straßburg vom Parlament bei einer großen Manifestation, von den Employés aus dem Sektor an sie fährten, dass es Konsequenzen auf die Arbeitsbedingungen und noch auf die Sicherheit auf den Flughäfen gibt, wenn wir immer mehr Anbieter hätten. Bei mir waren sogar Kollegen von Frankfurt, die bei mir interveniert sind, auch die Leute vom Flughafen gesagt, das können wir dann nicht machen. Anscheinend gingen sie schon kein Geld mehr verdienen. Auch zu Frankfurt, wenn nach dem zweiten oder dritten oder vierten sich rumdreift, da gibt es nicht nur ein Sicherheitsproblem mehr, das ist auch ein großes Gefahr für Dumping von den Löhnen. Anscheinend sind Löhne ab Frankfurt zu 20% raufgegangen, weil die anbieten, müssen raufgehen. Par rapport zu den anderen, die aber nicht die Qualität von Arbeit bieten. Was dann so? Also die Gewerkschaften haben verteidigt zu Brüssel, die noch heute zu Straßburg auf hier gestern demonstriert, und sie haben also überzeugt. Ich meine, was man d'accord, etwas abgezählt ist, als ein ganz logisches Schritt. Das heißt, wenn der Marché immer mehr Akteuren abgedeelt wird, aber nicht mehr per der Marché hier wird, da gibt ein Druck auf die bestehend immer mehr groß. Und es sind am Anfang 3 Gebiete, wo ich muss fährten, das ist auf der Qualität, und das ist auf der Sicherheit, und das ist auf dem Sozialen. Alles, was sozial ist, das heißt Lohn, und auch Arbeitsbedingungen, das heißt die Konditionen, wie die Leute schaffen. Und dann natürlich, wenn ich so Qualität, dann Sozialbedingungen, dann da kommt Formation mit dran, das heißt, das schafft den erstens mit Leuten, die nicht mehr Interim angestellt sind, die gut nicht qualifiziert sind, die ein Minimum nicht mehr für Formation kriegen und so weiter. Das heißt, das stellen wir übrigens schon fest, seit 1996, wie der Markt abgegangen ist. Das ist richtig, was Sie sind Bedingungen für die Leute schlechter gehen, aber wenn nur noch mehr Akteure auf den Markt drängen, da gehen Bedingungen nach mehr schlechter. An anderen Sektoren, wo der Marché immens wächst, da können die so, okay, da kommen neue Marché bei, die eventuell einen dritten oder vierten brauchen. Wir stellen wir fest, dass die Luftfahrt an Europa an der Krise ist und dass auch nicht, das Geseide nicht direkt wenig soll Volumen beikommen. Das heißt, das sind territorial Infrastrukturprobleme, es kann nicht nach zusätzlich Lander Startbunde gebaut gehen, es kann nicht zusätzlich nach geflogen gehen, die Leute an Zeiten, wo auch nach Krise ist, dass ihr nach dabei könnt. Das heißt, es gesagt nicht, wo per der Marché nach soll beikommen. Und dadurch gibt der Druck natürlich viel mehr stark auf die da sind. Wir hatten ja aber am Plenum eine Majorität für der Kommission zu suchen, sie soll hier einen Text zurückziehen. Mehr war ja dafür nicht schon gemeint, die Kommission, die möchte das nicht direkt mit Mäten, aber soll so ein Dach machen, weil wir diskutieren nicht mehr. Und da wollen wir noch weiter diskutieren. Ich habe das nicht richtig verstanden. Ich wäre da mehr kategorisch gewesen. Also wir haben ja zusammen das einfach aufgestimmt, das ist, wir haben erstens der Regie am Anfang, der Zurückweisung und Kommission, haben wir gestimmt. Das war ein ganz gut, weil das war die erste Voraussetzung. Du hast ja gewonnen. Und da haben wir gewonnen. Und da hat die Kommission ja fairerweise müssen sagen, okay, wir ziehen das Projekt zurück. Das haben sie nicht gemacht. Und da sind natürlich andere Länder, die Liberalisierung schon haben, die auch nicht direkt mehr brauchen zu fährten, die haben dann gestimmt, für dass es zurück an den Transportausschuss soll gehen. Weil sie mengen, wäre es schon so lang. Also, ich weiß nicht, was das noch soll bringen. Ich bin gespannt, was das soll bringen. Ich bin ein zuversichtlicher Mensch, ich bin ein positiver Mensch. Ich meine halt immer, dass den dann einfach nur nach erstens als Rapporteur mal auf eine Piste kriegt, dass den mal lauscht und dass den sich mal auf Plätzen informieren geht,
dat Dommelfleisch méier valablen Berichte rauskënnt wie die Kommission selber kann ja wohl mal hier einen Text überschaffen, was nicht verträgt, das wäre am Punkt das Beste. Das ist den zweiten Punkt, das wäre der Beste, aber das wird die Kommission aber gestern gesagt, geben sie mal an dieser Fest nicht machen, sie denken nicht daran, das wäre der Beste. Berodungsresistent. Die sind ziemlich engstirnig und sie gehen nicht ganz gerne eng näher zu. Also wir haben ihnen ein Heilo ins Hand gezogen, wir konnten ihnen leider nicht ganz gebüss ausdoen. Wir mengen aber, dass man, wenn es Lotzreg an den Transport könnt, dass man da aber ganz viele Sachen a punkto Qualität, a punkto Formation vom Personal an das ganze Jahr am Emploi, das heißt, das ist gedeelte Kompetenz. Ja, das auch am Sozialausschuss, können wir uns auch du hast den Bericht auch soweit fertig, also aufgestimmt, an wenn die zwei dann zusammen kommen, dass wir dann einen kohärenten, einen anständigen Bericht kriegen, den auch am Ende von den Arbeitnehmern, also vom Personal, also an dem Sektor. Nein, wir schaffen dann aber weiter an den zwei Kommissionen aufgrund von dem, der Proposition, die wir rejettiert haben. Also, ja. Wir gucken, was dabei rauskommt. Merci, Georges, dass du uns nur informiert hast. Und wir sagen auch merci, dass du nur gelauscht hast. Georges, wir können vielleicht nach schön Feiertag wünschen, weil wir Mann vom Jahr sind. Also, schön Feiertag. Schön Feiertag, auch von meiner Seite. Und merci, Astrid, für die Invitation. Gerne geschehen. Aber ist geschehen.